Zum Schluss machen wir jetzt noch ein paar Streichli. Links und rechts ist jeweils ein Rechtsviererli mit einem linken Dreierli, gefolgt von einem linken Vierli mit einem rechten Dreierli. Also, ich mache das ganz langsam aus der Zerlegung. Und rechts Vierli, links Dreierli, links Vierli, rechts Dreierli. Ring,Mod. Ring,Mod. Jetzt gibt's noch ein hug. Ring,Mod. Und zusammen. Das kann ich dir auch sehr gut machen mit einem Fünfer Ruf, vorne dran, und das zweite Abort streichelt hinten dran. Ah, nochmal. Fünfer Rüff, links und Abort streichelt, mit einem linken Vierer, rechts Dreierling, rechts Viererling, links Dreierling. Voilà, viel Spaß.